Verzaubert hast du mich, Geliebte, meine Braut. Ein Blick aus deinen Augen und ich war gebannt. Sag, birgt da ein Zauber der Schmuck an deinem Hals? Wie glücklich du mich machst mit deiner Zärtlichkeit. Mein Mädchen, meine Braut, ich bin von deiner Liebe berauschter als von Wein. Du düftest süßer noch als jeder Salbenduft. Wie Honig ist dein Mund, mein Schatz, wenn du mich küsst, und unter deiner Zunge ist süße Honigmilch. Die Kleider, die du trägst, sie duften wie der Wald hoch auf dem Libanon. Meine Braut ist ein Garten voll erlesener Pflanzen. An Granatapfelbäumen reifen köstliche Früchte. Herrlich duften die Rosen und die Blüten der Henna. Narde, Safran und Kalmus, alle Weihrauchgewächse, Zimt und Aloe, Myrrhe, alle Arten von Balsam sind im Garten zu finden. Eine Quelle entspringt dort mit kristallklarem Wasser, das vom Libanon herkommt. Aber noch sind mir Garten und Quelle verschlossen. Kommt doch, ihr Winde, durchweht meinen Garten. Nordwind und Südwind erweckt seine Düfte. Komm, mein Geliebter, betritt deinen Garten. Komm doch und iss seine köstlichen Früchte. Ich komme in den Garten zu dir, meine Braut. Ich pflücke die Myrrhe, die würzigen Kräuter. Ich öffne die Wabe und esse den Honig. Ich trinke den Wein, ich trinke die Milch. Esst, Freunde, auch ihr, und trinkt euren Wein, berauscht euch an der Liebe.